Bi der erschte Wirtschaft het de Josef ageklopft und gefragt: Hätten Sie vielleicht noch ein Kämmerli für uns? Wir kommen aus Nazareth und meine Frau ist so müde. Aber der Wirt hat gedacht: Die zwei sind dann schon noch schäbig angelegt. Die können mir für das Zimmer sicher keinen rechten Preis zahlen. Darum hat er geschnauzt: Es ist alles besetzt. Wir haben kein Bett mehr frei. Und hat ihnen die Türen vor der Nase zugeschlagen. Bei der nächsten Herberge ist eine Frau rausgekommen und wo sie die Maria gesehen hat, hat sie gedacht: Die erwartet ja ein Kind. Zuletzt kommt das noch bei mir auf die Welt, brüllt die ganze Nacht und verscheucht mir die anderen Gäste. Und darum hat sie gesagt: Es tut mir leid, aber es ist alles besetzt. Vielleicht ein anderes Mal. Adieu. So sind Maria und der Josef von Haus zu Haus und haben nie ein Plätzchen gefunden. Am Ende vom Dorf ist Maria am Wegrand auf einen Stein gesessen und hat geseufzt: Ich kann nicht mehr weiter. Ich bin so müde. Und der Rücken tut mir so weh. Der Josef hat ganz verzweifelt umeinander geschaut und auf einmal hat er gerufen: Schau, Maria, ein Stall. Da können wir übernachten. Das ist immer noch besser als draussen. Er hat Maria aus Heu und Stroh ein Lager gemacht und hat sie mit seinem Mantel zugedeckt. Maria ist bald eingeschlafen.